Grüezi mitenand, ich wette euch da gern vorlesen, Psalme auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 63 vom David, wo er in der Wüste von Juda gelebt hat. Gott, du bist mein Gott. Ich suche dich, ich habe Durst nach dir. Mein Leib ist ohne dich erlechnet, wie dürres und austrocknetes Land ohne Wasser. So suche ich im Heiligtum nach dir. Ich möchte die Macht und deine Herrlichkeit sehen. Die Güte ist ja wichtiger als das Leben. Meine Lippen wollen dich loben. Ich will dich rühmen, mein Leben lang. In deinem Namen strecke ich die Hände auf. Wie von genug Fett und March soll mein Leben satt werden. Ich juchze dir, so laut meine Lippen können, wenn ich an dich denke auf meinem Gelieger und an dich sinne, wenn ich nicht schlafen kann. Du bist mir ja zu Hilfe gekommen. Ich juchze im Schatten von deinen Flügeln. Ich habe mich an dich geklammert. Du hast mich fest mit deiner rechten Hand. Aber die, wo mir ans Leben wollen, wegen nichts, müssen runtergehen in die Tiefe von der Erde. Man wird sie der Gewalt vom Schwert überlassen. Die Schakale werden sie fressen. Aber der König soll sich freuen über Gott. Und der, wo in seinem Namen kann schwören, darf stolz sein. Der Lügner stopft er schon noch zum Maul.